Jetzt lasse ich es wieder messen. Richtig. Bödenweit haben wir so lange nicht füllen dürfen, wegen der blöden Hundeschule, die wir gebraucht haben. Wir haben ja die absolute Gehorsam und die sind so am Tod so leid. Gerade wenn sie so jung sind. Jetzt geht es wieder. Jetzt haben wir Ferien. Aber sie füllen immer wieder. Das ist nicht so gut, weil das machen sie sich alles unverdauer. Das sind glaube ich der Friedliche. Schön Schaum vor dem Maul. Ja, du bist so schön. Ja, so ein schöner. Ja, wir sollen auch sauber gehen. Das ist ja nicht so gut. Ja, das ist so gut. Ja, das ist ja so gut. Wie groß und genau. Wie zu alt, ganz schön. Also, sie ist ja auch nicht so gewohnt gewesen, also die ersten Wochen, wie ich es gehabt habe, ich bin so um elf am Abend gegangen, weil ich schlafe da nicht mehr relativ lang. Ich bin im ersten Stock, da ist dann kaum mehr die Stilllaufe gekommen, so müde. Vor dem Geh eingeschlafen. Aber das ist eh gut. Das ist der Sugar. Das kann nur meine sein. Wenn irgendwas ist, dann noch meine dabei. Paula, du hältst dich wieder draußen. Ich bin müde. Ja. So lange sie will.